Herzlich willkommen, die Zuschauer sind schon im Stadion und freuen sich auf diese Partie. Es geht jetzt endlich los in diesem wichtigen Wettbewerb. Das erste Spiel, beide Mannschaften sind gut vorbereitet und ich glaube, die Trainer wissen auch schon, Sebastian, wie die Marschrichtung heute aussehen wird. Ja, gerade weil ja alle Stars dabei sind und wir haben uns lange drauf gefreut, die Fans natürlich auch. Und man sieht ja selten so viele tolle Mannschaften und Solisten zusammen auf dem Platz sozusagen in einem Stadion vereint. Und ich denke, das ist ein Grund dafür, dass es heute ein richtig gutes Fußballspiel wird. Tja, unfaires Verhalten hier, überhaupt keine Frage. Natürlich gibt das Gelb. Tja, nach dieser frühen gelben Karte muss er schon aufpassen. Klare Entscheidung des Schiedsrichters, das muss Abstoß geben. Klasse Zweikampfverhalten, genau richtig getimt und schon ist der Ball da. Also die Abwehr, die musst du erst mal aus den Angeln heben. Ja, bloß weg damit. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Kann er die Möglichkeit nutzen? Über solch ein Zuspiel freut sich jeder Mitspieler. Ja, da fängt der Torhüter den Ball ganz sicher ab. Der Torhüter klärt hier erstmal. Und die Situation ist noch nicht bereinigt, auch wenn er mit den Fingerspitzen da vorher noch dran war. Er behält die Übersicht und entscheidet sich genau für die richtige Anspielstation. Und mit solchen flanken Bällen kannst du natürlich keine Abwehr aus den Angeln heben. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. An die Latte und zurück ins Spiel. Was für eine Übersicht. Ja, der Ball war im Toraus, ganz klar, und das muss jetzt Abstoß geben. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Und der Schiedsrichter greift in die Tasche und Gelb. Ja, und das ist wichtig, dass der Torhüter mitspielt. Kein Problem. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. Mein lieber Mann, was für ein Zweikampfverhalten. Im letzten Augenblick Noch soeben geklärt. Und Achtung, jetzt könnt's passen. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Ja, nutzt er die Chance. Da machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Ja, und das ist eine Ansage an die Kameraden. Über außen müsst ihr es versuchen. Super, die Fans gleich mit dem Beifall da. So, der hat jetzt mehrere Möglichkeiten, den Ball abzuspielen. Ja, da hat er gut mitgespielt, der Torwart holt sich den Ball. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Schön mit dem Kopf. Da sind wir mal gespannt, was sich dann in der zweiten Halbzeit noch so tut. Ganz enge Angelegenheit hier in der ersten Halbzeit. Ah, wunderbar gesehen. Und er hebelt die Abwehr quasi im Alleingang aus. Ja, das war schön geklärt hier vom Abwehrspieler. Erste Halbzeit ist vorbei, es steht 0:0. Ja, tolle Torhüterleistung auch in den ersten 45 Minuten. Eine tolle Partie, spannend, es geht hin und her, viele Chancen. Wenn wir jetzt noch mehr Tore sehen in der zweiten Hälfte, dann wird's doch ein richtig gutes Fußballspiel. So, hinein in den zweiten Durchgang. Wir freuen uns nach wie vor auf guten und attraktiven Fußball. Und da sieht man, in der Mannschaft stimmt's. Solche Pässe, die schauen wir uns gerne an. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Da sieht man mal, was eine gute Abwehrleistung ausmacht. Die Stürmer sind ja völlig verzweifelt. Ganz souverän. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Da ist das Tor und die mitgereisten Fans können jetzt jubeln. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich! Was hatte der schon für Chancen heute? Hut ab vor dem Spieler, er hat nicht aufgegeben und jetzt hat er das Tor erzielt. Na also, geht doch, was das Toreschießen angeht. Da ist er ja, der erste Treffer. Und der Abwehrspieler hat aufgepasst. Klasse Klasse, wie er den spielt. Die Abwehr steht gut. Da gibt's überhaupt kein Durchkommen für die gegnerischen Stürmer. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Und dafür müsste er jetzt Gelb sehen. Und das passiert auch so. Ja, langsam sollten sie wirklich mal einen Gang runterschalten. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Ja, und da könnte sich jetzt eine Möglichkeit ergeben. Und er köpft hier den Ball nach vorne. Ja, gut gespielt und da wusste er sofort, wohin der Ball muss. Hat nur noch den Torwart vor Augen. Und er hat's gemacht. Er hat's erzielt. Oh, das ist unglaublich, diese Technik. Ein klasse Tor. Ja, das ist ja eigentlich kaum noch einzuholen. Ja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Ja, und der Flankenball war ja viel zu dicht vors Tor gezogen. Überhaupt kein Problem für den Keeper. Und der Torwart denkt sich, bloß erst mal raus aus der Gefahrenzone. Ja, früh abgefangen der Ball im Mittelfeld. Ja, das Kopfballspiel, das ist halt eine große Stärke von ihm. Ja, es könnte sein, dass er die Situation damit geklärt hat. So, jetzt wird's gefährlich. Da ein Zentimeter zum Torerfolg gefehlt. Und jetzt muss der Trainer reagieren, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Guter Spielzug. Geklärt. Ja, was für ein Pass, da beweist er Übersicht. Ja, da musst du erst mal durchkommen, klappt nicht. Schön per Kopf weitergeleitet. Schöner Pass. Und der Kopfball sorgt erstmal für Ruhe. Souverän geklärt. Und jetzt drängen sie nach vorne. Und schon gleich wieder den Ball verloren. Ja, mit dem Wechsel musste man eigentlich rechnen. Und der neue Mann hat jetzt die Gelegenheit, ein paar Akzente zu setzen. Und das ist es. Und der Trainer ist aufgesprungen und freut sich mit seinen Spielern, denn durch diesen Sieg sind sie in der nächsten Runde. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Beyer. Tschüss.